Drei Jahre nach dem Euromaidan sind viele langfristige Ziele der Bewegung in der Ukraine bei weitem noch nicht erreicht. Während die umfassende Polizeireform als Erfolg gefeiert wird, leben viele Politiker aus der Sicht zahlreicher Bürger immer noch in einer korrupten Welt. Und doch ändert es sich. So, uh, it was coming from the president and it was a central vertical. And the aim was to take money out of the companies, out of the country, and to put them on top. Well, now, we are on this transmission process when we have to ruin uh, the old schemes and to build the clear rules of the game and to build a transparent system in every area of uh, the management of the country. Der Euromaidan begann in Kiew im November 2013 mit Bürgerprotesten gegen die Politik des Präsidenten Viktor Janukowitsch, der sich zuvor geweigert hatte, das vereinbarte Assoziierungsabkommen zwischen der Ukraine und der Europäischen Union zu unterzeichnen. Als die Polizei in den folgenden Wochen versuchte, die Proteste mit Gewalt zu beenden, kam es zu einer bis dahin einmaligen Massenbewegung, die Janukowitschs Absetzung, Neuwahlen und die Unterzeichnung des Abkommens forderte. Nach der Flucht des anschließend entmachteten Präsidenten und der Bildung einer Übergangsregierung durch die bisherige Opposition wurden diese kurzfristigen Forderungen des Euromaidans schließlich im Februar 2014 erfüllt. Die Menschen hatten sehr lange darauf gehofft, naja, wenigstens das Assoziations- und Freihandelsabkommen mit der EU, das wird er da ja weiter verhandeln. Das hatte ja schon 2007 angefangen, über alle Regierungen hinweg, inklusive Janukowitsch war das ja die gemeinsame Geschäftsgrundlage und dann hatte er dann kurz vor dem Gipfel in Vilnius Ende 2013 ja gesagt, nee, ich unterschreibe nicht auf Moskauer Druck. Bis heute verbinden die Menschen in der Ukraine die fünfmonatigen Proteste, die mittlerweile als Revolution der Würde in die Geschichte des Landes eingegangen sind, mit weitergehenden Forderungen. Dabei stehen neben einem Beitritt zur Europäischen Union die Beseitigung der Korruption und der Schutz der Demonstrationsrechte, die von Viktor Janukowitsch mit den Füßen getreten wurden, im Mittelpunkt. Es ist nicht äh, alles umgeschmissen worden. Also es ist nicht so, dass die politischen Parteien nicht mehr da wären, die es vorher gab. Bis auf die Partei der Regionen, das ist die Partei von Janukowitsch. Es ist nicht so, dass plötzlich alle alten Oligarchen weg wären. Nein, das ist nicht der Fall. Aber es wird hier anders diskutiert. Der größte Erfolg für den Euromaidan seit Janukowitschs Sturz ist die große Polizeireform in der Ukraine. Weil die Mehrheit der alten Polizisten in korrupte Vorgänge verwickelt und hauptverantwortlich für die Einschüchterung von Demonstranten war, hat die Regierung des neuen Präsidenten Petro Poroschenko bei der grundlegenden Neustrukturierung der Polizei hart durchgegriffen. In der Hauptstadt Kiew wurde beispielsweise eine vollkommen neue Polizeieinheit mit 2000 Mitgliedern zusammengestellt. Weniger als 5% von diesen Polizisten waren bereits vor dem Euromaidan beschäftigt. Darüber hinaus wurde das Gehalt bei der Polizei entscheidend angehoben. Deshalb haben die ukrainischen Polizisten nun die Möglichkeit, ohne Zuverdienste durch Korruption mit ihrem Einkommen gut zurechtzukommen. Die Unterstützer des Euromaidans, die früher unter der Angst vor korrupten Ordnungshütern gelitten hatten, sind stolz auf die Reform und feiern die neue Polizei teilweise sogar euphorisch denn die effektive beseitigung der korruption auf den polizeidienststellen gibt den ukrainern das gefühl, sich nie wieder davor fürchten zu müssen, die eigene meinung zu äußern. least in opinion nicht nur Euromaidan Aktivist Pavlo Kaljuk sieht sein Land auf dem richtigen Weg auch Bodan Yaramenko vom Maidan on Foreign Affairs ist zufrieden I see that the uh, ministers uh, and the politicians are becoming more accountable so, and more transparent I have no doubts that uh, my kids have a future in this country because uh, at least it will be a transparent and free society im Kampf gegen korrupte Politiker war man bei der Erfüllung der grundsätzlichen Forderungen des Euromaidans aus der Sicht von großen Teilen der Gesellschaft hingegen bisher weitaus weniger erfolgreich. Obwohl zahlreiche Antikorruptionsgesetze durchgesetzt wurden, zeigt sich die neue Regierung gegenüber mehreren Oligarchen, die von Viktor Janukowitsch Machenschaften profitiert haben, derzeit eher zahm. Klagen gegen korrupte Geschäfte verlaufen immer noch häufig im Sande. We have lots of journalists who are trying to investigate uh, corruption, and sometimes they, it is not very well cooperated because, for example, they investigate some corruption scheme, uh, which they show it on te television, and after that, there is no reaction of the militia, policia, and etc., and other anti corruption bodies. And this anti corruption case is just rising in the air. Auch wegen der Kriegszustände in der Ostukraine und der daraus folgenden Verwüstung vieler Orte fragen sich die Ukrainer teilweise, ob sich die Opfer des Euromaidans gelohnt haben. Mehrere Helden der ursprünglichen Protestbewegung schmückten bei der Wahl 2014 die Listen von verschiedenen Parteien und zogen dadurch ins Parlament ein. Abgesehen von Andrei Parubey, der im April 2016 zum Parlamentspräsidenten gewählt wurde, haben aber bisher lediglich wenige Gesichter des Euromaidans bedeutende Ämter erlangt. Oft wirken die Euromaidan-Helden im Parlament mit ihrem bescheidenen Lebensstil neben der im Luxus lebenden politischen Elite immer noch abgesondert.